Johnny, grüß dich. Ich habe gemeint, ich treffe mich gleich mit meiner Freundin. Ach so, okay. Ja, alles gut. Kein Problem. Rate mal, wie warm es bei mir ist. Boah, wenn du das so sagst, dann würde ich mal schätzen 32 Grad. Stimmt das? Ganz falsch. Wie warm ist es denn bei dir?